Was ich dir gleich erzählen werde, wird für dich schwer zu glauben sein. Mal wieder. Ich wurde quer durch die Zeit gezerrt. Hin und her zwischen der Vergangenheit, der Gegenwart und der Zukunft. Die Kacke ist am Dampfen und zwar richtig. Deswegen sind wir hier. Fällt dir nichts drauf ein. Wir drehen uns weiter und weiter und weiter. Fantastisch. Mal wieder.